Hm? No, I didn't. Wait. Okay. Es sieht nicht aus. Es sieht nicht aus wie. Bitte, es sieht nicht aus wie das Sandgebiet. Bisher mindestens. Oh, okay. So, wir müssen kurz auf Sound achten. Ist laut genug, ne? Elden Ring Ja. video. We've got some new gameplay today. Of course, spoiler warning. I'm Alex Van At 120. Your host, joined by Dan Tack again. Hello, Dan. Hey everybody, yeah, thanks for joining us for another, we got a couple of minutes of footage this time. We will not have this footage available without commentary. We can only provide you with this footage with commentary. And as it has been for all things Elden Ring, I just want to put a friendly spoiler reminder on top of this, but at the same time saying, anything you see here, no matter how cool or not cool it is very early surface level stuff, despite it being, you know, a big news right now. We've only seen a very, very small portion of the game, and while I don't think this will ruin your time with the game, just be aware before you continue that we are, you know, if you want to go in completely unknown into the latest. Ihr habt nochmal den Spoiler, meine Freunde. Then it's time to turn back now. Yeah. Drop in the bucket, right? It really is. And I think that scope and scale will only be seen after full release. But that said, I do know there are people who want to go in completely unknowing, and it's going to be a grueling 20 or so days till we get to that point. But ja, deswegen gucken wir uns ja an. Hauptsache nicht das Wüstengebiet. Hauptsache. Awesome. Let's get started. Go. Okay, here we are in. Ja, sieht heftig I aus. believe this is a portion of Limgrave. I don't recall this area exactly, but one of the cool things about the game is that you can tell where you're at any given point just by looking around at the surroundings in the biome. Yeah. This is certainly Limgrave, and here we're going to showcase a little bit of mounted combat and how in combat you can be very flexible with switching between mounted combat. Also da habe ich auch Bock drauf. This is going to be pretty cool here in a second. Yeah, we knew that we could, you know, we've known for a while we can kind of approach the game at your pace. Oh, nice visceral. And your style. It's cool to see mounted versus mounted combat, because I have certainly not watched all the footage around this game. Zeig was jetzt, you know, I've seen, you know, das Gebiet haben wir noch nicht gesehen von dem Griff. Attacking a big boss, but it was cool to see, oh, they've got mounts too. And it kind of changes the flow of the fight. Yeah, so the jump off the horse into a hit. Oh, jumping very important die zeigen den Bär. damage. Talking about staggering, this big bear I talked about a little bit in the cover story, and there's a couple of these big bears around, including a sleeping one that you have to sneak by, which is Der scheint fucking strong zu sein. Stealth works in this game, in the beginning area. Yeah, this Der guy, ist groß. you know, I don't think it's classified as a boss, but certainly a very intimidating foe that you'll encounter. And as I mentioned in the cover story, perhaps nearby this encounter is something else mysterious that you'll be sort of incentivized to go to escape the bear. Der bumst einen weg. As you see, you don't really want to fight this guy. He'll mess you up. And look at this. This is where I ran to escape the bear. And Nein! Ich will da nicht rein. Here. As you can see, there's not a whole lot to this location on the outside. Freunde, ich weiß, was kommt. Ich weiß nicht, ob ich das schon sehen möchte. Zeigen die das wirklich? Oh, ich weiß nicht, ob ich da... Ich weiß nicht... Warte mal, wir müssen uns das kurz... Oh, scheiße. Wir müssen uns das wirklich mal kurz vernünftig nochmal zuhören. Der hat was gesagt. Warte. Moment. Look at this. This is where I ran to escape the bear. And we're gonna get a quick peek inside here. As you can see, es sagt nur Quick Peek. Was hat... Egal. Komm. Ich will das nicht... Ich will nicht sehen. Hauptsache, hoffentlich stoppen die jetzt hier gleich. You need to call the elevator back. And as you can see, this elevator goes down. Stopp, bitte, stopp. Bitte, ich will das nicht sehen. Stopp, bitte, stopp. One of the longest elevator rides I think I've ever taken in a From Software game. This is Metal Gear Solid levels of elevator Yep, die zeigen das. The payoff was worth it at the end, I think. So, while we're not going to get to see that today, there's more. Also als er gesagt hat, man geht Ewigkeiten und man geht wirklich... Sie zeigen es nicht. Sehr schön. Wir wissen alle, ich möchte nicht sagen, was da jetzt drin ist, aus Spoilergründen. Wir wissen, die meisten von uns wissen, was da ist. Und ich finde es gut, dass sie es nicht gezeigt haben. Ich finde es geil, dass sie gezeigt haben, dass es diesen Eingang gibt und wie der aussieht. Aber ich finde es gut, dass sie nicht gezeigt haben, das Gebiet, das danach kommt. The bear, again, super cool. And I'm pretty sure we'll see some more intimidating enemies like that around the world. Der Bär ist halt auch echt krass, ne? Er scheint stärker als Bosse zu sein.
even mounted, I did not feel safe around the bears. They are extremely agile. Yeah, so for two very large enemies that I saw in my time with the game were extremely quick. Like they're not, you don't think they're going to be quick, but the bear und er bumst attacked uns me schon and knocked me wieder. off of my mount very easily. We kind of ist das nicht dieselbe, ist das dieselbe Szene von gerade? Yeah. Jo, ach, das war's schon. Over the battlefield. Ah, das war's schon. We saw that again in the second area of the game, Ach so. second zone with the lobster. Also es waren wirklich nur 2 Minuten Gameplay, wie er gesagt hat. Speed for a creature of that Das war's schon. So there are going to be some things like, deswegen, ich war schon überrascht wegen dem 5-Minuten-Video. Okay, wir wurden fast gespoilert, wir wurden nicht gespoilert. Also wir haben den geilen Shit gesehen. Aber kurz davor hat er aufgehört, zum Glück. Finde ich sehr, sehr geil. Null Infos. Bleib weg davon. Er sagt nichts Besonderes mehr. Bleib weg davon. Schau es dir nicht an. Guck nichts davon. Bleib weg. Das wird cool. Ich sag dir nur eine Sache. Freu dich auf das, was da unten ist. Freu dich da unten, was da ist. Aber guck dir nichts dazu an, weil, sagen wir so, wenn ich sagen könnte, würde ich jetzt kein YouTube machen und dann sagen könnte, ich könnte mich dazu entscheiden, das nicht anzugucken, diesen Spoiler. Ne? Ich gucke mir den halt auch an, weil ich halt auch was in meinen YouTube-Videos dazu erzähle, ne? Verständlich. Dementsprechend, wenn ich mich entscheiden könnte, das jetzt wieder zu löschen, sozusagen, dann würde ich es machen. Das ist was sehr Geiles. Positiv. Ich glaube, das kann ich dir sagen, es ist cool. Das, was du da unten finden wirst und alle, die es noch nicht kennen, das, was ihr da finden werdet, wird mega sein. Von dem, wir haben es selbst noch nicht gesehen, aber von dem, was wir gehört haben, wird es heftig. Und deswegen möchte ich es noch, also dazu sage ich nicht, was da ist. Und ich hoffe auch jetzt niemand schreibt, was da ist. Aber freu dich drauf. Wenn du diesen Ding siehst, sag dir, oh, ich habe da doch schon mal was gesehen. Das wird geil. So, mehr will ich dazu nicht sagen. Ja, das war's. Okay, wir können uns das eigentlich nochmal angucken, weil wir sehen, dass ein coolen Ding ist eigentlich. Also der Aufzug war cool. Ja. As you can see, there's not a whole lot to this location on the outside. I do see a lever. There's a lever. As with any area with an elevator, typically has a lever in case you know you need to call the elevator back. And as you can see, this elevator goes down. Weit nach unten. Okay. A very long way. This is one of the longest elevator rides I think I've ever taken in a From Software game. This is Metal Gear Solid levels of elevator rides. The payoff was es sieht cool aus. Ich freue mich schon. So, we're not going to get to see that today. There's more about that in the cover story on the site. So, we do appreciate you joining for this. Ich finde es cool, dass der Bär den Baum kaputt gemacht hat. Das sehe ich jetzt erst. Dass die so einen richtigen Impact auf die Umgebung hat. Mindestens, dass er Bäume umhauen kann. Haben wir, glaube ich, schon mal besprochen, irgendwann damals, vor einem Jahr. Ich glaube, dass ich die Podcasts gemacht habe, ist 1 Jahr her, ne? Ich glaube, ich weiß nicht mehr, wer es gesagt hat. Aber irgendjemand war dabei, der gesagt hatte, dass er es super geil findet, wenn die Mobs auch die Gebiete halt beeinträchtigen oder halt dauerhaft. Ja, dauerhaft wird es jetzt nicht sein, aber mindestens so in großem Maße kaputt machen. Und das macht der Bär hier zum Beispiel. Ich sag's dir nicht. Freu dich drauf. Freu dich einfach drauf. Ich weiß auch nicht, ob noch jemand anderes hier dabei ist, aber ich freu dich einfach drauf. 20 Tage schaffst du noch. Wenn du 20 Tage es geschafft hast, die ganze Zeit das auszuhalten, dann freu dich einfach drauf auf das, was da unten ist. Ich glaube, hier gibt es nicht viel, sich irgendwie zu analysieren oder so.